Die feine Schattierung gibt dem Design das gewisse Etwas. Ich zeige dir jetzt, wie das geht. Bereite zuerst deinen Naturnagel vor. Schiebe dazu die Nagelhaut vorsichtig mit dem Pro-Pusher zurück und mattiere die Nagelplatte. Danach entfernst du den Feilstaub und klebst einen passenden Tipp aus der Julifin 100er Tippbox Classic Stiletto Clear auf. Kürze ihn auf die gewünschte Länge und verblende durch vorsichtiges Feilen den Tippübergang. Mattiere den Tipp dann mit der Long Life Buffer File extra breit. Hast du den Feilstaub entfernt, streichst du etwas Dehydrator auf, der in wenigen Sekunden an der Luft trocknet. Nun streichst du noch etwas Primer mit dem Primerstift über den Naturnagel. Trage dann eine dünne Schicht Grundiergel Ultra Bond aus der Julifin Laveni Serie auf. Das Grundiergel lässt du 60 Sekunden im Dual UVA LED Lichthärtungsgerät Power aushärten. Danach erstellst du mit dem Julifin Laveni Fiberglas Gerosé Glimmer deinen Aufbau. Bei einem langen Nagel und entsprechend starkem Aufbau solltest du in zwei Schichten arbeiten und zwischendurch aushärten lassen. Nach dem Aushärten entfernst du die Schwitzschicht mit Cleaner und feilst den Aufbau in Form. Die groben Feilspuren glättest du mit der Bufferfeile. Befreie den Nagel wieder gründlich vom Feilstaub und klebe einen Streifen der Julifin Laveni Pinstripes 1 mm quer über die Nagelspitze. Jetzt entnimmst du mit dem Spatel etwas von dem Julifin Ombre Gel White und gibst es auf eine Julifin Mischpalette Metall. Mit einem Julifin Ombre Sponge Tool nimmst du etwas von der Farbe auf und tupfst sie auf der Palette ab. So wird das Ombre Gel gut in den Sponge eingearbeitet. Nun wird die Farbe dünn über den Pinstripe getupft. Mit der sauberen Rückseite des Ombre Sponge Tools verblendest du dann den Übergang, damit ein weicher Verlauf entsteht. Ziehe danach den Pinstripe ab und lass nochmal aushärten. Jetzt schneidest du die gewünschten Federn von dem Bogen des Julifin Laveni Ombre Tattoos Nummer 20 aus. Lege das Tattoo ins Wasser, bis es sich von der Trägerfolie löst. Währenddessen trägst du eine ganz dünne Schicht Fiberglas Gel Klar auf den Nagel auf. Platziere die Tattoos in dem feuchten Gel und lass dann wieder aushärten. In eine weitere feuchte Schicht Fiberglas Gel legst du mittig auf den Streifen eines der Julifin Laveni Strasssteine 500 Stück Clear 1,5 mm. Lass erneut aushärten und versiegle das Design mit dem Versiegelungsgel mit UV-Schutz. Jetzt wird ein letztes Mal ausgehärtet und die Schwitzschicht mit Cleaner entfernt. Hast du dich auch in diese Nähart verliebt? Dann zaubere sie doch auch auf deine Fingerspitzen. Deine Vicky. Pretty Nail Shop. Jedes Mal ein Päckchen Glück.